Und es trug sich zu, dass zwei gar arme Ehesleut namens Josef und Maria durch die kalte Wintersnacht gingen. Die Not war groß, denn Maria war hochschwanger und sie hatten keine Bleibe. Sie klopften vergeblich an gar manche Tür, aber für zwei Bettelleut, des Nachts auch noch, war nirgendwo Platz. Ein Bauer wohl muss es gewesen sein, denn wer sonst hätte eine Scheune zur Verfügung? Er gewährte den beiden dann Unterschlupf in derselben. Und das Wunder geschah. In einer Futterkrippe kam ein Kindlein in weiches Heu gebettet zur Welt. Es war das Jesuskindlein, sagt man auch heute noch. Die Nacht war kalt und der Stern von Bethlehem leuchtete weit. Es war eine gar seltene Geburt und es sprach sich wie ein Lauffeuer um. Und sie kamen von überall und sie brachten Geschenke und die Geschenke überhäuften die Geschenke. Ja, geblieben ist's bis heute das Schenken, weil's Jahr über hat man keine Zeit an die Liebe.